Crispy, Friday Session Feuer und Sturm ziehen über das Land Ratten verkriechen sich in Löchern, Wälder zu Wüsten verbrannt Die sengende Hitze, ein stetiger Wind treibt die Überreste der Menschheit Klanglos dahin, keine Zeitzeugen Kakerlaken bevölkern den Erdwald Zerrfallende Häuser, überall seht mit Schusswunden ein lauter Knall Stahl, Betonpaläste zerbersten, die Überreste der ersten Dynastie Liegen in Scherben, der Himmel gelb Sandstürme toben wie ein Vorhang entlanggezogen Durch Schnitten von Ruin, ein Bombardement von Ionen und Neutronen Für neu entstehendes Leben auf dem Planeten Die absolute Bedrohung, die Erdachse taumelt Nach dem Verlust seines Trabanten Das Schicksal der Erde, nachdem die Menschen von hier verschwanden Der Kuss auf die Sonne besiegelt den Untergang Der am 21. Dezember 2012 begann BITCH! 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 BITCH!